Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Oder? Und ey, Paco, das da hier ist mein guter Kollege. Der Gabriel. Salut, salut. Gabriel, das ist Paco. Er ist hier so ein bisschen eine Nummer in der Stadt. Schauen wir, dass wir mit ihm etwas reissen können. Was meinst Passt, passt. Du? Tönt gut, oder? Können wir machen, sicher, Bro. Und dann Mango dort hinten, weil ich weiß nicht, ob ich dir das so vorstellen. Ja, jetzt hat es geschafft, schau. Jetzt ist er wieder oben. Ja, Jetzt läuft aber er. Er muss noch seine Muskeln so ein Jetzt bisschen geht er in den Griff wieder runter, du, jetzt geht er wieder runter. Bro, bekommen. Ja. Was für ein irgendetwas gesehen, Bro? Schau mal, was hat irgendetwas? Hey, Luca, komm mal daher. Luca, geht's, Bro? Hey, jetzt dreh ich durch. Komm mal daher, Bro. Ich bin so. Und drücke CTRL. CTRL, was liegt da? Drück X. X-Muskel. X-Finger. Genau, drück mal X. Ey, Ja, warte. genau. So. Und jetzt musst du Control-Finger. Control. Einer ist Control. Wo ist der Control? Wo steht Control bei dir? Nein. Was macht er? Er liegt auf dem Sofa. Jetzt pennt er auf dem Sofa, Bro. Siehst du es? Ich sehe es, ja. Und dann schreibst du SEAT. Und dann hat es verschiedene Möglichkeiten. Dann kannst du einfach einen nehmen. Ja, wenn du so bückt, musst du echt Control, Bro. Ja. Gesehen. Jetzt ohne Witz. Er steht bei mir nicht. Ich schwöre, Bro. Mit der Glatze, oder? Bitte ist mit dem Bro nicht gut. Er steht nicht wo er liegt. Ich weiss, du hast mich gern, Bro, aber kannst du bitte weggehen? Nochmal der Luca. Nochmal der Luca. Ah, ich mag's los. Wie Zirkus hier. Was Thank you, bro. Ey, ich Was bin wirklich umbauen. Bro, was macht er? Ich schwöre, Der ist am Arsch. Scheiße. Das ist kaputt. Das ist komplett kaputt. Jungs, kann man ein Foto machen für Instagram? Oi, ah, bravo. Ey, amigo, amigo. Oi. Mach jetzt das Story so. Du bist echt zum ersten Mal auf dem Start. Jetzt am Boden. Fang nochmal. Ah, schau, es kann nicht stehen. So. Bro, du siehst aus wie Hefner, ein richtiger Pimp Daddy, man. Danke. Ja, ich glaube noch nie Danke gehört sagen, Bro. Ich weiß auch nicht, ob es ein Kompliment war oder ein Front. Darum habe ich gedacht, danke. Mit deinen Urarthrosenstrümpfen. Ah, schön. Komm, wir rocken uns daher. Komm, wir reden ein bisschen über die Zukunft. Was ist eigentlich dein Plan jetzt? Ich wollte unbedingt schauen, dass ich wie ein eigenes Business kann aufbauen kann, wo ich ein bisschen Cash mache, wo ich auch ein bisschen teilen kann untereinander. Verstehst du, was ich meine? Ja, ich würde vorschlagen, kommst du zuerst zu uns und dann schaust du später selber für etwas. Weil jetzt so, wenn wir Also mal in welchem Sinn zu uns? Also zum Studio? Studio, Weed Ja, Studio Shop, ist ja klar für sprich- mich, weißt, Studio ist ja klar. Studio, Weed Shop, sprich Banditos. Das sind so die drei, wo wir so die Schienen werden fahren. Okay, ja, weißt du, mein Ding ist halt, ich habe halt jetzt noch ein paar aus Bern mitgenommen. Weißt du, es geht mehr um das auch. Ja, die kann ja Wenn ins es Frau Team ist, kommen. Es hat ja für alle wenn es Platz. für alle stimmt von euch, weißt du, dann würde ich die alle sehr gerne mitnehmen. Ja, das wird lustig. Und wie ist das eben mit dem Geldmachen im Studio? Hast du das können anschauen? Also weißt du, ist das... Nein, Bro. Nein, ich bin noch dran, ich bin alles am Abchecken. Platz auf Tourette. Ich schwöre, schau, wenn ich Knarre für ihn nehme, schau, wenn ich Knarre für ihn nehme. Willst du Probleme mit mir oder was? Hä? Willst du Probleme machen, hä? Ich bin der coolste Motherfucker in dieser Stadt. Guck, was ich kann, Motherfucker. Hä? Willst du dich mit mir anlegen, ja? One, two, Motherfucker. Weißt du, mit dem sechsten Finger drückst, weißt du, nimmt der Knarre für den. Ich dachte, komm, scheißegal, nimm ich den. Der beste Leben. Nee, aber die Dad Moves sind aber schon hart, man, muss ich sagen. Ja, das muss ich auch auf die Schnelle Muss der mal ein bisschen. Oh, schau, ich Komm glaube Toni, ja. Was bleiben wir mit mir? Ich hab Toni vorher angerufen, ich glaube Toni. Ich bin der Schnellste von euch allen, ihr müsst noch schauen, wo. Ich weiss zweimal hier drauf, schau, zack, zack. Weiss ich nicht mehr, ich muss nicht überlegen. Bei mir macht so Gut im Ausweichen, was meinst du? Ich, ja, schau. Arschloch. Ah, der Arschloch hat mich geschlagen. Ah, er hat mich geschlagen. Ah. Ich hab gewusst, du bist da nur am Schauen. Ah. Ja. Was ist das? Ai, ai. Du Kick von. Mit geschlagen. Ah. Mit Bretsch im Ah. Der A-Tanz. Ah. Ich muss nicht mal um Serchi Tschupi anrufen. Ich weiß nicht, ob der heute schwach ist. Machst du wieder so ein Ding, Banditos Outfit?